Nbut'oj ra tu ji. Ofa. Okay, da muss ich wieder. Oh, da ist feilgeboten gerade. Ey, wie soll ich das jetzt? Hallo? Jetzt bitte nicht auszugehen. Dankeschön. Ach. Oh shit. Okay, emotionale Ausbrüche bedürfen mehr als 1,6 Volt. Das wissen wir jetzt. Entspannen wir uns also. Wir finden schon noch raus, was zum Teufel hier los ist. Aber in Ruhe. Cave Johnson. Die Leute dort auf dem Foto kommen mir irgendwie bekannt vor. Ah ja. Porträt einer Dame. Erfolg. Und da einer. Hä? Oder? Warte mal. Ja, genau, das hab ich mir schon gedacht. So. Dann. Das ist ja ein Scheiß. Ups. Oh, toll, gebremst. Wie krieg ich da vorn das hin? Ist da vielleicht vorn nochmal extra ein weißer Ding? Das in. Nee. Arsch. Halt das. Das erste ist. So. Wie geht's jetzt da bitte weiter? Ach so. Ach so. Ah ja. Orange. Wo das hier. Oh boy. Olympiasieger. Yay. Ist das hier an? Hey, mal aufgepasst da unten. Das Ding nennt man Aufzug, das ist keine Toilette. Ich weiß, ich kenne ihn. Ach, jetzt erkennt sie's auf einmal. Aperture. Kino. 05. Wer noch weitere 60 Dollar verdienen will, sagt bitte Bescheid. Dann stopfen wir euch 120 Dollar in die Plastiktüte. Dafür müsst ihr uns nur erlauben, ein paar technische Gimmicks in euch einzupflanzen. Wir setzen euch am Ende auch wieder zusammen, wie neu. So. Laufen und Springen is da wieder. Wo müssen mer denn überhaupt hie jetzt erstmal? Da omme müssen mer, okay. Also müssen mer da drüben, müssen mer da omme. Da irgendwie, keine Ahnung. Schauen mer kurz da omme. Aha. Also da geht schon mal blau anni. Blau. Gut, da is blau dort. Okay, ja. Da gehört blau, dann gehört da, gehört orange. Normalerweis. Orange, da müssen mer dann den Cube irgendwie hiekriegen. Wie kriegen mer den Cube da omme? Das is jetzt eigentlich grad die Frage, wie komm ich zu dem Cube da auf? Ups. Aha. Dann muss ich aber. Ich lauf da eini, da komm ich außi. Und da eventuell springen. Na, super. Schauen mer mal. So, dann braucht mer da hinten wieder. Jawohl. Aber wart mal, können mer eigentlich gleich da umbringen, gell? Muss mer net lang rum da. So, dann macht mer da. Mit das. Gehen mer erstmal wieder da oben. Da, da. Dann. Macht mer. Das is das Problem. Ich komm von da draußen nur auf, okay. Ja. Genau. Boah, jetzt hab ich schon gemeint, mir trifft was net. Bei Interesse haben wir immer noch Plätze frei für das gerade erwähnte Bonusprogramm. Von 0 auf 100, jawohl. Ihr müsst uns nur erlauben, euch auseinanderzunehmen. Wir fuschen hier nicht rum. Wir wissen, wie man Menschen wieder zusammensetzt. Ja, ja. Genau, die wissen das, dass man da wieder lebt. Eine komplette Rundumerneuerung. Aus alt macht neu. Außerdem entfernen wir alle Tumore. Im Grunde müsstet ihr uns bezahlen. Die haben Vorstellungen. Da lodt's wieder jetzt die ganze Zeit. Es lodt wieder und lodt wieder und lodt wieder. Ei, ei. Vielen Dank. Ich kann nicht glauben, dass ich mich bei denen bedanke. Für eure tapfere Bereitschaft, unseren Schuss zu testen. Ihr habt der Gesellschaft einen überaus großen Dienst erwiesen. Und die Menschheit wird euch dafür dankbar sein. Bitte nehmt eure persönlichen Gegenstände wieder mit. Alte Zeitungen und Einkaufswagen sollen hier nicht die Gänge verstopfen. Für viele von euch sind 60 Dollar sicher ein ungeahntes Vermögen, aber gebt nicht gleich alles aus für... Caroline, was kaufen sich diese Leute so? Schuhe ohne Sohlen? Bartläuse? Immer das Gleiche da. Gamma. Was? Warum? Ganze Zeit druckt das da außer. Ich weiß nicht, warum. Wart einmal, ich mach mal kurz da, mach ich schnell mal was zu. Gibt's ja nicht, hey. Da, schnell das. Ist immer noch, wenn das offen ist. Da denkt sich später noch auf einmal. So, da hammer wieder. Jetzt muss ich aber da wieder umstellen, weil es wieder was unter hat. Nicht, dass jetzt wieder OBS aufhängt. Bitte nicht. Bitte nicht, bitte nicht. Ja gut. So, weil sich das Spiel aufgehängt hat, hab ich jetzt da nochmal herspielen müssen, weil ich nimmer so zurückkommen hab können. Gut. Boah. So. Caroline, Caroline. Wer ist? Kenne ich die Frau? Habe ich sie getötet? Oder? Oh Gott. Weißt du, ja, ganz toll. Hältst du es eine Weile ohne mich aus? Ich muss nachdenken. Heißt das? Hä? Ach, da. Ach, da geht's aber rein. Ha! Wieder voll übersehen. Ho, ho, ho. Braucht man sowieso gleich. Jetzt mal alles anschalten. So, dann gibt's jetzt ein weißes Gel. Ja, super. Durch das, dass ich ja vorher da schon war, weiß ich das jetzt da natürlich. So. Vogel, töte das Mistvieh! Weg ist er. Gut für ihn, also weiterdenken. Ui. Willkommen im Enrichment Center. Jawohl, so mögen wir das. Jetzt hammer wieder da. Seit die Teilnahme an Tests für alle Mitarbeiter zur Pflicht wurde, hat sich die Qualität der Testsubjekte dramatisch verbessert. Wieder, wo jeder Ding. Hingegen nicht. So. Daher werden wir in Zukunft für menschliche Testsubjekte keine Verwendung mehr finden. Vorher stehen aber noch einige Dinge aus. Die Pfennigfuchser meinten, wir könnten uns das Mondgestein nicht mal leisten, wenn es 7 Dollar kosten würde, geschweige denn 70 Millionen. Haben's trotzdem gekauft. Haben's gemahlene Mondsteine vermischt. Und weißt du was? Gemahlene Mondsteine sind pures Gift. Ich bin todkrank. Aber sie sind tolle Portalleiter. Wir testen gerade, ob sich durch die Verwendung dieser neuen Portale das Mondgift aus der Blutbahn entfernen lässt. Wenn das Leben dir Zitronen gibt, mach Limonade draus. Oh, im Prinzip darf man dann eh nimmer lang leben. Alter, da, da. So, und wieder hat sie aufgehängt. Warum geht's jetzt schon wieder nimmer? Schauen wir mal. So, da hammer schon wieder. Das hat sich schon wieder aufgehängt gehabt. Unglaublich. So. Endlich mal geht's mal weiter. Keine Ahnung. Hä? Wo muss ich denn überhaupt hin? So. Dann schauen wir mal. Können wir da jetzt zwar auf. Aber wo müssen wir hin? Müssen wir da auf, müssen wir, oder was? Okay. Wie's mich anschaut. Ich 1982 hammer jetzt schon, ja. Interessant. Do e bissel hie. Also, mir brauchen uff alle Fäll irgendeine Erhöhung, dass mir do einspringer kennen. Ja, das wird nicht langer, tät ich jetzt mal sagen. Na, das is viel zu niedrig. Mal zu die hohe Stein irgendwie. Do irgendwo was haben. Gehn mer mal rundum. Is do vielleicht irgendwo e Platzerl? Do uff müsst mer. Do müsst mer ummi. Aber do kemmt mer so net eini. Vielleicht is do irgendwo. Do kannt eventuell e weiße Fläche sei, is aber net. Okay. Oh, wieder mal klar. Wie macht mer das dann? Wie macht mer das dann? So. Sei das so. So. So, dann hammer jetzt so rum. Erfinderisch muss mer sei, oder? Ich hab nachgedacht. Wenn das Leben dir Zitronen gibt, dann mach keine Limonade draus. Schmeiß die Zitronen zurück. Wehr dich. Ich will deine blöden Zitronen nicht. Was soll ich damit? Ja, nimm die Zitronen. Verlang nach dem Geschäftsführer. Das Leben soll es bereuen, Cave Johnson Zitronen gegeben zu haben. Was glauben Sie, wen Sie vor sich haben? Ich jage Ihnen das Haus in die Luft mit den Zitronen. Meine Techniker sollen Zitronengranaten erfinden. Und damit jage ich Ihr Haus in die Luft. Brennen Sie es nieder. Menschen verbrennen. Er spricht aus, was alle denken. Die Frage ist, wenn wir Musik auf einer CD speichern können, wieso dann nicht auch die Intelligenz und die Persönlichkeit eines Menschen? Daran arbeiten die Techniker gerade. Brain Mapping, künstliche Intelligenz. Darum hätten wir uns schon vor 30 Jahren kümmern sollen. Aber jetzt ist es zu spät, über verpasste Chancen zu jammern. Ich sag dir das. Und ich sprech's auf Band, damit sich's jeder 100-mal am Tag anhören kann. Wenn ich sterbe, bevor man mich in einen Computer einspeisen kann, soll Caroline den Laden hier schmeißen. Sie wird sich zwar sträuben und sagen, sie kann das nicht bescheiden, wie sie ist, aber dann zwingt ihr sie eben. Meinetwegen steckt sie in meinen Computer. Okay, Test vorbei. So. Ihr könnt wieder zurück. Leben Sie wohl. Hammer jetzt endlich draußen, oder was?